Deutschland from late 1944 fits in well with Europawoche number 93. At the end of the newsreel, I've added more of this clip, so stick around. It's worth it. I promise. Einer der zeitgenössischen Maler, die das Kriegserlebnis in zahlreichen Werken gestaltet haben. In Agram empfing der Poglavnik Generalfeldmarschall von Weix. Der Winter treibt die Sportler aus dem Freien in die Halle. Geschickt ausgewählte Gymnastikübungen bilden einen Ersatz für die verschiedenen Sportarten. In Prag fand ein Wasserballwettkampf zwischen einer tschechischen Senioren- und einer Juniorenmannschaft statt. Das erste Tor schossen die Senioren. Nach hartem Kampf siegten jedoch die Junioren mit 5:2. Die Trockenspeisekartoffel spielt in der Verpflegung der deutschen Wehrmacht eine große Rolle. Durch ihr geringes Volumen wird die Mitnahme großer Mengen ermöglicht. Die gewaschenen Kartoffeln werden nachgeputzt und dann geschnitten. Auf dem Großbandtrockner.
90 Pfund Trockenkartoffeln entsprechen einer Kartoffelmenge von 9 Zentnern. Um den Nachwuchs für den Lokomotivführerberuf zu gewährleisten, hat die Reichsbahn eine Neuerung eingerichtet. Junge, ausgesuchte Lehrlinge können in 6- bis 7-jähriger Schulung in diesem Beruf Meister werden. Neben theoretischem Unterricht erhalten die angehenden Lokomotivführer eine Schulung an der Werkbank und im Lokomotivbau. Eine Lokomotive wird zur Reparatur auseinandergenommen. Bei der Probefahrt fahren die Lehrlinge auf dem Führerstand mit. Seit langem hat auch die Frau sich im Dienste der Reichsbahn bewährt. Die Frau Stationsvorsteher. Unbeschadet durch die feindlichen Bombenangriffe auf das Reichsgebiet erfüllt die deutsche Rüstungsproduktion zahlen- und terminmäßig die gesteckten Ziele. Grad Räder bei ihrer ersten Probefahrt im Gebirgseinsatz. Der seit Wochen andauernde heldenmütige Widerstand deutscher Truppen auf der Halbinsel Svorbe ist beendet. Eine Gruppe schwerer und leichter Kreuzer unterstützte bis zur letzten Stunde die hart ringende Landfront und ermöglichte die Rückführung der Svorbe-Kämpfer. In einem kurländischen Hafen treffen Fähren der Landungspioniere mit den Männern von Svorbe ein. Mit den letzten Soldaten ist der Kommandant der Halbinsel, Generalleutnant Schirmer, an Land gegangen. Die Verteidiger haben alle Waffen und Fahrzeuge zurückgebracht. General der Flieger Pflugbeil zeichnet verdiente Svorbe-Kämpfer aus.
Here's more of that Kurland footage. Der Kampf an der Ostfront. Im Nord- und Mittelteil der Ostfront hat durch die Versteifung des deutschen Widerstandes der Frontverlauf eine Stabilisierung erfahren. Panzer und motorisierte Einheiten brechen von Ostpreußen durch den russischen Sperrriegel vor Riga, kämpfen die Städte Tukum und Kemmern frei und stellen die Verbindung zu unseren in Kurland kämpfenden Divisionen wieder her. Tatkräftig unterstützt wird diese Aktion durch den Einsatz einer Kampfgruppe deutscher Seestreitkräfte, die an der kurländischen Küste bolschewistische Widerstandsnester ausschalten. Versuche der Bolschewisten, durch Einsatz starker Panzerstreitkräfte den Durchbruch zu verhindern, werden von unserer Flak im Feuer erstickt. Ein T-34 greift an. Mit der Panzerfaust wird er auf kürzeste Entfernung in die Luft gejagt. Den Panzern der Bolschewisten schlägt aus allen Rohren ein vernichtender Geschosshagel entgegen.